So ist das. Das ist gut. Was ist denn das für e Bier? Das. Crew Republic. Das san Bier. Ah, das san von de Dinger da, ja. Von Dinger da, ja. Ja, von dem Kultbrauereizeug. Na, das san wirklich von jeder, irgendwo. Echt? Irland und so, ja. Ja, da gibt's die Neinerbox für die Bier. Wieder zu groß. Ist mir wurscht. Es ist zu groß. Ist mir wurscht. Nein, das ist schon das. Nein! Ist mir wurscht, ist zu groß. Viel zu groß. Ist mir wurscht. Nein. Warte mal. Elsa, bring immer. Genau deswegen nehm ich sie auf. Die haben schon die Zeug komplett im Arsch, Alter. Ich sag, dass du willst es wegschmeißen und neies kaufen, so schaut's aus. So, so, ja, dann unten niederziehen und dann einmal verdrehen. Das war so als Rudis Labor Teil 5 oder so. Ja, genau. Ohne Rudi halt noch. Ey, das war jetzt. Nein, ich glaub nicht, dass das. So? Was das so? Und dann irgendwie. Eidrehen! Dreh's ein, dreh's ein, dreh's ein! Nein, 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 nein! Hm? Ja, ich hab's grad probiert. Aber das haut nicht hin. Nimmst du jetzt auch auf? Ja. Du Sack! Hey, weißt du was? Ich glaub. Schauen wir mal wirklich. Genau, wie es wirklich geht. Na, das ist eh besser als jede Comedy, oder? Probieren wir. Ganz normal ist es. Ja, ich nehme jetzt. Schau. Ja, tu nochmal die vier zusammen. Ja, passt. Eins, zwei, vier. Eins, zwei, vier. So. Ja. Tu mal, stell sie. Das so, stell sie hin. Warte mal. Stell's auf. Warte. Nein, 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 ich glaub, ich hab's. Halt da hinten. Ja. Ja, muss halt irgendwie die Luft raus da jetzt. Ich warte, bis ich Kocher mache. Ja, das steht so. Na, ja. Jetzt hast du. Ja, sehr, ja, jetzt haben wir wieder. Ja, es ist mir mittlerweile wurscht, ob es groß ist oder zu klein. Ja, mir nicht. Ja, da bringst du es irgendwie nicht mehr gescheit in den Kofferraum rein. Nein, mach auch. Das ist Jetzt geht's nicht einmal gescheit mehr auf. Dann muss die Luft schon raus, oder? Ja, und jetzt? Aufstellen. Ja, aber schau, also fahren. Nein! Der, er holt so. Ja. Ja. Dann muss das vorn oben und einklemmen, so wie ich es schon die längste Zeit mache, wie ich es halt nur zu Nein, schau her. Nein, nein. Du hast zusammen. Oh, nee. So zusammen. Ja, und dann schau, dass die Schlaufen unten bleibt. Das muss ich so zusammenstellen einfach. Ja, so geht's auch, jetzt ist das groß. Ja, nein, das Stell's auf. Na, schau, schau, stell's auf. Ja, da steht nämlich. So. Ja, sollst es vorher aber hinstellen. Ja, genau, so. Und dann, schau her, schau her. Nein, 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 nein. Nimmst du die Schlaufe? Nein, die Schlaufe bleibt unten. Schau, die Schlaufe bleibt da ganz unten. Die Schlaufe ist nur das Zusammenhalten. Ja. Warte, halt einmal noch, halt einmal noch, halt einmal noch. Sauber, sauber. Nicht so oben. Nein. Nein. Ja. Das ist wieder dasselbe wie von Anfang. Ja, jetzt haben wir den gleichen Scheiß. Nur halt in umdreheter Weis. So. Das hilft eh nichts, das wird halt nicht gehen. Jetzt ist es grob. Ja, ich hab schon gedacht, die Zeit grob. Also willst du das nimmer probieren, zusammenlegen gescheit? Wir haben es ja schon fünfmal geschafft, das ist halt einfach nur größer wie vorher. Ihr soll euch da wieder reinpassen dann normalerweise. Komm, Alter, das Zelt wieder einmal draußen aufbauen, das bleibt draußen stehen, Alter. Ja, ist ja wurscht. Scheiß halt rein. Mach ich zu. Wie willst du das reinbringen? Gar nicht. Toni? Das funktioniert. Ach so, nein, ich hab mir gedacht, ich nehme das selber nicht. Ja, gut. Also, was zum Aufmachen. Ja, Prost.